Okay, ready. Donnen im Tal ist hell, Donnen im Tal ist schön, Donnen im Tal ist gut für dich. Auf dem Album «Birds and Bones» halte ich Momente fest, die mir wichtig sind. Es ist eine Reise an meinen lieben Ort, Momentaufnahmen vom unmittelbaren Jetzt und Erlebnisse, die ich nicht mehr vergessen will. Immer beobachtend und auf der Suche nach dem Glück. Summer song, where have you gone? Had it in my heart all year long. But now you're gone, where have you gone? Summer now, where have you gone? I fell asleep and missed a tune. I'm gonna blame it on the moon. Die Songs auf Birds and Bones bestehen aus Cello und Gesang. Und ich versuche im Cello allerlei Klänge und Töne zu entlocken. Das kann perkussiv, melodiös, hoch, tief, lieblich, schroff sein. Und indem ich Schicht übereinander lege, können Klanggebilde anwachsen und so mehrschichtige, schwebende Flächen entstehen. Häufig sind meine Songs Geschichten, die in der Natur spielen. Sie sind beobachtend. Und meistens zieht sich auch die Vergänglichkeit und die Sehnsucht durch meine Lieder. And all the creatures around the fire are pulled into the light. I follow, I'm diving into this light. And it's not how we feel, not dark. Ich versuche, dass die Studioaufnahmen sehr lebendig und echt wirken. So wie ich die Songs live als One-Woman-Orchestra mit Cello, Gesang und Loopstation performen will. Ich habe darum die Arrangements sehr reduziert gehalten, dass man wirklich jedes Detail hören kann. Ich habe auf «Birds and Bones» zum ersten Mal eigene schweizerdeutsche Lieder geschrieben. Und ich schätze daran einerseits die Sperrigkeit dieser Sprache, aber auch die Leichtigkeit und die Direktheit, die entstehen kann. Oben auf dem Berg, da gibt's keine falschen Träume. Nur Beere, Blumen und Luft und ein paar verknurrt. Das Artwork von dieser CD hat meine Mutter Nicole Damm gemacht. Jedem Song steht eine eigenständige Collage gegenüber. Und so entstehen immer wieder poetisch absurde und erheiternde Assoziationen zwischen Kunstwerk und Songtext. Und wenn es stürmt und bebt und klopft, mach ich einfach die Fenster zu.